Die Hoholzwerke Rost im Hamburger Hafen. Moin, das ist Hamburg damals, der Kanal, wenn es um die Geschichte der Stadt Hamburg geht. Abonniere den Kanal, like, kommentiere und share das Video. Blick auf die Werft der Hoholzwerke Rost, welche zwischen dem Vulkanhafen und dem Rosthafen lagen. Die erste Köln wurde 1961 gebaut und 1978 wieder abgewrackt. Die rechtsliegende Imperial St. Lawrence wurde 1957 gebaut und 1976 abgewrackt. Bei beiden Schiffen handelt es sich um Tanker. Wir können das Bild ziemlich gut auf eine Zeit von 1961 bis 1967 datieren. 1967 fusionierten die Hoholzwerke und die Deutsche Werft zur Hoholzwerke Deutsche Werft AG. Da auf dem Kabelkran allerdings nur Hoholzwerke steht, vermute ich, dass das Foto um 1965 entstand. Auf diesem Kanal findest du täglich Einblicke in die hamburgische Geschichte. Vergesse nicht, den Kanal zu abonnieren und das Video zu teilen.